Haut op dem 30. Januar kënnt de Kielner Gemengerot fir d'Dichtekeier ze summen as enger neier Komposition. Nom Rektritt vum Chefe Mark Maes an der Vereidigung vum Chefe Felix Eichen getaut 400 Sitzung nach Madame an Zeien Scheinburgsche veredigt, an dann ass de Gemengeroderem komplett an schoffen, dat se dann an der Komposition bis zu den nächste Wahlen ze Summe steht. Op diesem Pot de Nouvel An hummer jo wie der wëst die Präsentatiun, wat man nächt Joer errecht hunn, a wat me als op Lee geschrieben no fir näst Joer. Weil er wieder gesit Joer 2015 ha op diesem Bild ass et Gemengenhaus so gut wie fertig, d'Pfändlen sinn opgang, lächte Meinden, ass Mäten se knapps 2 Wochen do henken, lächte Meinden huet den Premierminister als invitéiert, fir se schon op Halfmast ze henken. In ganz traurigen Moment, Terrorattaque zu Paris waren Ullas dazu. An dem Sinn soll auch das Veranstaltung als Solidarität zu den Opfern von Paris gedurcht sein, auf jeden allem aber auch als Merci und die Reaktion, die die Bevölkerung an Europa und weltweit auf das Terrorattentäter gegeben hat. Ich komme zu einem Gemengerot. Wie all Jo a kleng Changementer am Monat November huet den Chefen Mark Maes as enger Funktionun demissionéiert am Dezember dun ass den Herr Felix Eichen Deputéierten als Chefen veredigt gin als Nofolger am Cheferot an Madame Ann Zeien als Nofolgerin am Gemengerot nominéiert gin. Wie der Gesitheit Gemengenhaus ass an der Endfest die meeschten erbechte sie gemerkt sind nach ganz kleinen Detailer zu machen, wie zum Beispiel d'Archiven am Keller sind net gemerkt oder hai nach ein kleines Ajustement handelt im Haus, Containere sie fort, so Berlo et Fichtkeet ein Keier noleis, da geht doch dort Alenturen handelt im Haus fertig gemerkt. Projekt in 2015 am Bereich vom Gas und das wann der do bis fertig ist wirklich die letzte Keier, dass man dieser Platz Gasleitungen verlieren, wahrscheinlich werde schwätzen, Cité am Brill, déi gëtt mis eigentlich bis zum Congé kollektiv größtenteils fertig sinn. Und dann eben, wie gesagt, Rue de Dondelange und Rue de Rot, da gëtt de Gasebericht gelöst, wann die Strasse mat neu gemäht gëtt. Das kann sich eventuell nach bis an das nächste Jahr raschläfen. Da muss man aufwerden. Eng Netzfoto von unseren Pumpschiffsbauern an die Industriezone. Mittlerweile sind auch der nierwischen Deel integral fertig. Die Gerüste sind aufgeriecht, der Bau also sech zo. Die Fenster sollen die nächste Woche definitiv alle gut angebaut gehen. Und dann misst laut Architekt das Projekt am November fertig gehen. An Planung, also Planneren, pardon, als 4 gesehen, 4 am Dezember. Wir sind auch schon am Gang als Pumpscheen mat umzurüsten für ihre neuen Herausforderungen, die gemeinsame Chor, die sie gemerkt haben, für sie da so zu equipieren, wie das notwendig ist. Wir können nicht von den 4 Choren einfach alles zusammen an die Baustellen, an der Menge, das wäre gut. Wir müssen gucken, was für Gefähre sinnvoll ist für zu erhalten, und was nicht sinnvoll ist an der Teil seiner Erneuerung, die wir müssen machen. Wir werden ein Kommando wohnen, ausschaffen, für rauszuführen. Dann das eine oder das nicht Gefähr können wir natürlich auch teilweise aus Altersgründen nicht mehr immer dann den neuen Bau rüberholen. Etwas ganz Neues ist eben das, weil der Gemengerat für ein gutes Jahr dezidiert hat, definitiv auf wirklich sämtliche Pestiziden zu verzichten, was man im Prinzip hier noch schon appliziert haben. Aber in der Hummer-System wird ganz neu ist, das eben die Wärmebehandlung von den Ankreide, der Tisch, die immer über 100 Grad warmen Dampf besprüht, und da gehen die Pflanzen an. Da braucht man einen speziellen Traktor, den sogenannten Holder, den ist an der Mitte nach kneckbar. Dann 2 neue Gefähre für der Regiebetrieb, einen neuen Traktor, den alten Traktor mit 45 Jahren, steht zur Wand. Und dann haben wir nach ein neues Gefähr, ein Kamionett, für allem auch für unsere Gärtnerservice, ein Kleinkamionett. Dann an die Industriezone kommen wir dann das Jahr, hoffentlich klappt das, an der Umsetzung von der praktischen Affairs.
die ganze Strassenreso soll erneuert gehen. Dann wollte man auch nach, und da muss man machen, mise en conformité von der Zone selber. Sie muss auch Komodo in Komodo über Zone selber gemäht gehen. Nicht nur alle einzelne Betrieb muss ein Komodo haben, aber auch Zone selber muss den nach Männern. Und da sind wir am Fongold schon am Gang. Und dann größer Investment, du hast das ja nach relativ ruhig werden ziehen, das geht mir ja nach an Planung investiert bei der SICA. Der ganze Site von der SICA soll in den nächsten Jahren erneuert gehen. Das heißt, alles, was da steht, verschwindet. Da bleibt nicht viel übrig von dem, was da steht, los mal so. Auch da kriegen wir kein Agreement für, da weiterzufahren, weil wir an der Planung sind mit einem neuen Projekt, für das alles neu zu gestalten, können wir an der Form, wie wir lo funktionieren, seitens der ITM weiterführen. Das Investissement beim Zero, da lädt das Wirtschaftsministerium ganz viel bei, kritisieren aber à long terme von den Gemengen ist remboursiert, hat gesehen, dass der Plan ein von dem Areal zu Gras. Dann wird es ja sicherlich an Prozedur gehen, da das Modifikation punktuell von unserem PAG betreffend das Projekt Siegelsrich mit SNHPM zu summen, wo wir wollen günstigen Wohnraum für allem für als Jungleute, mir aber im Prinzip auch für Schiedveränderungen an der Gemeinde, den anderen Kriterien von der SNHPM fällt, Wohnraum schärfen, das gehen ganz viel E-Familienhäuser, es gibt noch mehr Familienhäuser. Das ist ein Areal mittlerweile hat, das ein HPM, den Areal zu 100%, 27 Hektar ist ein Areal groß. Also wie gesagt, das Projekt, den hoffen wir, dass der so weit ist, dass den an Prozedur kann gehen, dass der PAG mal geändert wird. Und da kann den eigentliche PAP laufen, für das den Projekt Döno, wenn es gut geht, an 3 Jahren ungefähr an die Realisierungsphase kann gehen, was den Bau von der Straße nur geht, wohlgemerkt. Eine weitere Tüte um Programm stehen, die will noch flächendeckend für das ganze Gemeng machen, eine Verkehrsetüte für zu gucken, wo Gefahrenpunkte sie werden nach Mist ändern, wo in der Verkehr kann zurückbauen, wo noch darf zurückbauen. Hey, etwas zum Morgen will gucken, ob das machbar ist oder nicht. Eine Tribüne für den FC Kirlen, habe ich aus dem Internet draufgeladen. Ich weiß nicht, ob Ihr Präsident begeistert ist davon, das soll auch nicht mehr ein Hinweis sein, was da bei uns könnte eventuell zukommen. Wir wollen den allen Teil von der Zentralschule Bâtiment A und B integral erneuern an der nächsten Zeit. Für dich geht dann mal sicherlich mit einem Abstocken von dem Bâtiment A und für ein bisschen Schulraum zu schaffen. Und dann eventuell Dofrappe vom Bâtiment B an do weiteren Schulraum zu schaffen. Das ist natürlich ein Projekt, das wird ganz kostenintensiv sein. Und dafür sind wir an unseren Planungen insgesamt ein bisschen vorsichtig, weil wir wissen nicht genau, wie viele Millionen ganz genau das hier noch kostet. Wir bleiben im Schulzeit an der Sporthalle, die hier doch mittlerweile 15 Jahre im Bockel, 20 Jahre im Bockel, an die muss ein bisschen erneuert gehen und da ganz viele Probleme an diese Wasserleitungen, die fangen sich zu zersetzen von Bannen. Wir werden da die Duschräume, die müssen Wasserleitungen größtenteils erneuern da, und da gehen die Duschen noch getrennt, sodass man aus 2 Duschen, eng seit Männer, eng seit Frauen, wird man in Zukunft 4 Duschen haben, und die kann man da benutzen, wie ihr gerade den Bösen holt. Und dann innerhalb von der Sporthalle selber, da muss eine komplett neue Belichtung gemacht gehen, an nach einer Reihe mit kleinen Erbichten, die aber auch insgesamt relativ kostenintensiv werden sind. Ich sehe das Pastorischhaus, da haben wir in allem das Problem, dass wir kein Lift an dem Gebäude haben. Wir sind da nicht mehr barrierefrei, wie das 24 Jahre geplant ist, als noch nicht so viel Wert auf die Sachen gelöscht gehen. Heute geht das nicht mehr. Wir wollen einen Lift daran notzubauen. Noch haben wir eine Veranda umzubauen für den Club Senior, weil die platzt auch aus allen nicht. Und dann kann das sicherlich der ganze Parvis von der Kirche fängt an zu degradieren.
die Placken, die do sind, die von nimmerem Fut, die gesieht hat vielleicht nicht so, weil mir immer Flecke gehen. Mir hun will es die ganzen Parvi an dem Moment ein bisschen umzugestalten, an noch neu zu machen, mit einem Dallash, den noch dann die Wiederkonditionen gewusst ist. Hey, den Velosweg oder den Chemin de Mobilité douce, wie hier steht, Freizeitweg, vom Katrawang Richtung Kiesbild, wo den Ufang hier gemerkt ist, ein Tunnel ist gebaut. Da wollen wir 4 fuhren, das Projekt ist fertig an der Planung. Wir hoffen, dass wir in den nächsten Wochen da einen großen Schritt werden 4 kommen, und dass wir irgendwann auch an die Realisationsphase spätestens nächstes Jahr aber von der Piste können gehen. Und da wie gesagt, Rue de Dandelange und Rue de Rot zu Ausbild plus der Gas, den da soll verlöscht gehen. Und uns hängt es nicht zu, wir sind da, wir stehen an der Startlöcher, wir werden just auf der Verwehr, dass wir eine neue Kommande dürfen rausgehen. Ein anderes Projekt, wo wir am Unklare sind, da das die Probleme mit dem Oberflächenwasser zu Kiesbild, Rue Dürendal, Rue des Prés, da ist die Foto von dem Eck, aber da zieht sich aber bis auf die Herbststraße rauf. An den Projekt kann man auch nicht so richtig führen, weil den Environnement do all die Propositionen, die bislo gemerkt sind, für die Retention vom Rehwasser refusiert wird. Wir bleiben zu Kiesbild. Hier sieht die Kirche, die Wehr, kann die gut auf diesem Bild, die sehen alle gute Futti. Wir wollen es die integral erneuern. Dann nach zu Kiesbild, das den gesagt gut aus auf der Foto, der Bau mit dem Dach muss erneuert gehen von dem Bau an noch die ganzen Bardage, besonders auf der Rückseite, als für die Futti, die waren nicht richtig festgemacht. Das geht Gott sei Dank noch auf Garantie, aber die muss wahrscheinlich integral erneuert gehen. Dann wird noch mit der LED-Belichtung auf Kiesbild und auf Miesbild kommen. Das Jahr sind die 2 Ortschaften nach Matt gemerkt. Und dann ist bis auf die Ortschaft Dondel alles erneuert. Wenn wir so recht behalten bis zum Schluss des Jahres, da fängt noch nach zu Dondel an. Aber ich weiß aber nicht, ob das Budget dafür ganz wird durchgehen. Hier sieht man, was am Prinzip nächste Woche soll gehen, das zu allem den Trottoir an der Park, also den Trottoir vom Dorf Richtung Kirchweg an der Park ging, neben dem Kirchweg. Den Chantier soll die nächste Woche gehen. Waren dann an der City-Hose-Knäppchen, da haben wir ja Trottoiren, Erneuerung von den Trottoiren weit zurückgestellt die letzten Jahre. Die letzten 2-3 Jahre konnte man nicht viel machen, weil wir für die Stimmisten den ganzen Wasserreso erneuern, Altschieberen, müssen ersetzt gehen, da das Gott sei Dank gemerkt. Du hast Deltrona angefangen, hier Reso zu erneuern, also hat Post auch angekündigt, dass sie hier ganze Reso erneuern. Wir haben aber Martinello geschwärzt, dass wir da müssen aber dass sie da müssen aufhängen, wo wir auch wollen aufhängen, für dass wir als Trottoirs Erbischen aber auch irgendwann können umsetzen. Da sieht der Projekt, den ganz neu ist, das ist der Bösch Kirchweg, den wir wollen uns installieren zu allem. Am Sengsberich, dass die Bösch den Hannet allem da leid, an die Gemengen, die da abgezählt sind, Kirle, Mermer, Kirch, Kopplicht gar nicht, an Habst, du bist so zugesucht für die Matzemann, dass dann ein Cimetière commun für all die Gemengen, wohin dann am Bösch kann beigesetzt gehen, aber das sind in dem Moment natürlich nicht mehr Eschen. Das Projekt müsste eigentlich das Jahr können umgesetzt gehen. Dann am Dierendal, da sind wir am Gang mit der Ausweisung von den Schutzzonen. Wir wollen ja die Quellen erneuern, zumindest die 7, die wir definiert haben, für zu erneuern. Am Moment sind wir so weit, dass wir eine Autorisation kriegen, für die Foragen zu machen. 7 Foragen gemacht, für zu gucken, wie die Grund da ist, auf den Inselplätzen, wie Wasser sich unterirdisch da verhält. Aufgrund von den Erkenntnissen, wenn der Tour geht, 7 Foragen, gehen dann Schutzzonen ausgewiesen. Aber was Trinkwasser angeht, am Moment kriegt er kein Wasser aus dem Dierendal nicht mehr zur Beruhigung. Wir kriegen Wasser integral von der SES wohl über den Bassin Scher geliefert, aber das integral von der SES. Und die SES die schafft ja in ihrem Pumpelwerk, sodass das Wasser am Moment bei der Seebers abhebt, sodass wir vielleicht bis Ugangs März werden Seeberswasser haben und dann noch mit Sicherheit für den Rest des Jahres reicht SES-Wasser. Also Dierendaler Quellen, die sie für längere Zeit außer Betrieb. Hier ein kleiner Überblick über die Finanzen.
Ich hat gesot, wir wären relativ vorsichtig als Budget gesagt, an dem Sinn als Firma muss ja équilibriert sinn gesagt auch ganz positiv aus, weil man hun die letzten Jahre seit 2010 kein Emprunt mehr müssen holen, am noch nächstes Jahr kein Emprunt am Budget stohen, weil da sicherlich für das Jahr drauf nicht mehr möglich wird sein, wenn wir an der Zentralschule aufhängen mit schaffen, dann kommen wir wahrscheinlich do nicht mehr der Lernst. Am Moment ist es so, dass das Budget 2014 am Rektifier mit einem Benefis von 3,7 Millionen aufschließt an den Projekt de Budget von de Budget von 2015 so wie gestimmt ist, mit einem Benefis von 220.000 €. Wenn wir gucken, was als Situation von der Verschuldung angeht, die war den 31.12.2014 nach rund 7,2 Millionen. Wir mussten das Jahr 908.000 Annuitäten bezahlen. An unserem Fonds de Reserve haben wir auch nach 1.160.000 €. Und wir kommen da mit der Abonnezahl vom 31.12.2014, die also rund 5.550 Abonner ausmacht, ob eng Pro-Kap-Schuld von 1.086 €, weil das eine wesentliche Verbesserung ist. 24 Jahre wäre das nach doppelt so hoch, trotz den enormen Investissementen, die wir hatten. Also da ist immer gelungen, aber für die Schuld aufzubauen. Die Annuitäten par rapport zu dem Reset ordinären sind wir mittlerweile unter 5%. Und zum guten Letzt, wie alle Jahre, wünschen ich danach am Namen vom Chef von der Gemeinderat, auch von unserer ganzen Administration, alles gut für das Jahr 2015. Halt dich munter, bleibt gesund und hoffentlich sehen wir uns nächstes Jahr auf dieser Platz nicht. De Konzert mit Januar an der Kieler Kirch wäre rich den Zweiten an der junge Geschichte vom nach ganz neue Chœur de Chambre de Luxembourg. L'idée de la naissance du chœur était très simple, c'était une volonté commune entre un groupe de chanteurs avec lesquels j'ai collaboré au passé et moi-même. Le but était et reste toujours très simple de faire de la musique ensemble. Vous avez dit qu'on existe depuis 2 mois et 1 semaine. Depuis 2 mois et 1 semaine, on s'est lancé officiellement avec le concert au conservatoire, mais en effet, le chœur, c'est le résultat de plus qu'une année de travail, audition, création de la structure, parce que c'est une structure très complexe. Ce n'est pas qu'un chœur. Il y a des formations, il y a des masterclass, il y a des projets avec des lycées, donc c'est une chose très complexe et c'était beaucoup de travail derrière. Mais l'équipe est magnifique. Et je crois que de tels concerts sont la preuve qu'on est là pour faire de la musique ensemble.
ich habe der Gemeinde Kirle kann machen, das meine ich immer gern. Den okay, ist immer ganz herzlich. Und den Antonio ist schon als Kollege von mir schon seit vielen Jahren. Und ja, ich wollte sein Projekt eben unterstützen, mit dem neuen Coa, den er gegründet hat. Dann so wollte ich mich gefragt, ob ich kein begleiten. Ich meine, so kannst du wie den Hai den Kast lo Manner, wie wann ein Orchester Mat spielen. Aber wenn ich kein Orchester hört, muss ich aber irgendetwas tun, wer den Orchester ersetzt. Und das ist dann dem Moment entweder Piano oder Urgel. Und natürlich muss ich die Orchesterreduktion, die muss ich üben. Die muss ich relativ viel üben, weil da muss ich den ganzen Orchesterpart muss ich auf einem Instrument spielen. Und das möchte eben nicht jeder reden. Und er hat mich gefragt, willst du das machen? Und ich habe gesagt, ja, mache ich gern. März hatten wir 7 Einwohner von der Gemeinde Kirlen an Engagement, die mitgemacht haben, das heißt, die hier Sachen verkauft haben während den 2 Tagen Flohmarkt. Das war noch ein 30% mehr, die mitgemacht haben. Wir haben noch festgehalten, dass wir bei 7 Leuten das Maximum was mehr können, aber wollen wir auch nicht unholen. Es gäbe eventuell die Möglichkeit, für an einen anderen Saal zu gehen. Da können wir natürlich mehr Leute unholen, wir hätten natürlich auch mehr Arbeit. Wir haben aber gesagt, das wäre nicht an unserem Sinn. Schmengen eng Kommission huet ja sege Missionen net nëmmen Evenementer an Organisationen ze machen. Dat hecht mir wollten dat an dem flotten konvivialen Kader, wie man lo zu allem hunn, wollt man dobei bleiwen. Et waren 194 Klioen kommenlächt Joer am März war dat waren och enkeer rund 20 méi wie d Joer firrunn am Freijoer. Leute, die hier Sachen verkauft haben, haben noch E-Fairels von den Einnahmen, diese Quoten haben sie gespendet. Das ist so die letzten Jahre noch an diesem Reglement festgehalten, das ist den Auflauf, wie wir das machen. Wir hatten am März letztes Jahr für über 7.300 € Kannersachen verkauft. Das ist schon ein großer Montant. Das waren etwa 12% mehr wie die Jahre vorher. Der Netto-Benefis hat schon 2.109 € beläuft am März 2014. Für die Oktober-Edition hat man 60 Leute, die hier Sachen verkauft haben. Und letztes Jahr auf dieser Platz hat ich gesagt, wir hatten eine Limite, die war erreicht, die man nicht mehr toppen können. Das war aber nicht der Fall. An der Oktober-Edition haben wir wirklich alle gute Rekorde gebracht. Wir hatten 223 Leute, die auf den Flohmarkt kommen sind. Das waren dann 30 Leute mehr. Jetzt sind für 8.347 € Kannersachen verkauft. Das waren noch 1.000 € mehr wie am März vom selben Jahr. Wir hatten einen Nettobenefis von 2.585 € an der Oktober-Edition. Wir haben die 2 Sachen zusammen gelöscht. Wir haben ein bisschen auf Zeit gelöscht für die Fond de Caisse von den nächsten Editionen zu finanzieren, also den Montant, den die Jugendkommission erwirtschaftet hat, eben für zu spenden, das 3.995,97 € für ganz genau zu sein. Für die beiden Editionen hat ein Gemengerat auf Proposition vom Chefrat ein Montant auf 4.400 € abgerundet, das sind eigentlich 10%, die dabei kommen. Dafür ein großes Merci und meinen Kollegen aus dem Gemengerat. Wir hatten festgehalten, dass dann gegen Maison François Dolto gehen. Das ist ein Foyer, den mit kleinen Kannerschaft von 0 bis 3 Jahren sind. Sie gehen den Ofen von der Madame Nadine Hudremont vertreten. Ein spezielles Merci will ich gerne das der HKT SPL sagen. Das ist die Hoffnung für Kanner von Tschernobyl. Sie haben bis März letztes Jahr haben sie nach den materiellen Dankrut von dem Flohmarkt, das heißt, sie haben all die Sachen rekuperiert, die Leute nicht mehr wollten, die konnten da von ihnen rekuperiert gehen. Das waren 2 Kabinetten, alles voll mit Sachen, diese Mattrollen. Leider können sie das nicht mehr machen, das heißt, ab Oktober vom letzten Jahr und leider auch die Sachen müssen wir Themen holen, weil das schön ist. Wir wollten aber merci so, die Zusammenarbeit schon immer ganz gut funktioniert. Und voilà, merci, danke, du wennst. Ich profitiere auch von der Occasion, für schon Reklam zu machen für den nächsten Flohmarkt. Also wir haben Ende Februar als schon 7. Edition, die wir geplant haben, dass den 27. Februar Freitagabend von 18 bis 21 Uhr und den 21. Februar von 10 bis 2 Uhr.
Nadine Hudremont, chargé de Direktion vun der Maison François Dolto, huet hier Institution kurz firstalt. Et ass ein Haus, an dem Bëbeen a ganz klein Kanner bis 3 Joer kënnen opgehol gin, mechtens gise do placéiert, well hier Älteren aus enge Gründe rëmmer net am Mem sinn sich sie ze bekümmeren. Ich fand die Manifestation als eng super Sache, die kann Flomet, das net nëmmen eng sagt, die sicherlich Spaß mit die Flotters, mit für allem deckt auch man der Organisation e große Bësmer auf. Da das wirklich in super Bësmer, den du deckt, da das ein ganz sozial sagt, das nachhaltig, da das wirklich so wie soll sein. Dafür meine Felicitationen und ich für den Success, den der Madame Kanner Flomet hat. Und hoffentlich verleiert nicht den Courage und kann man noch viel oploen hannen drohen. €13.011, dat ass den imposante Montant den ze Summe kom, durch den Verkauf hauptsächlich von so kleinen 8x8 cm große Stecker Stoff, op déi vu Frauen am Afghanistan die unterschiedlichst Motive brodeiert goufen. Und das sind wie kleine Bilder, die ganz frei erfunden sind. Und diese Stickereien werden den Frauen bezahlt. Sie verdienen das Geld und tragen erheblich bei, dass die Familie lebt davon. Und diese Stickerei kommen nach Europa und dann werden sie verkauft. Die Leute eignen sich diese Stickerei an und sie basteln damit, sie nähen damit, sie machen Bilder, die an die Wand kommen und so entsteht ein Produkt, wo 2 Kulturen zusammengekommen sind. Es sind an die 4000 Stickereien, die pro Quartal geliefert werden. Und überall in Europa sind Frauen, wie hier in Luxemburg, die diese Stickerei auch mitverkaufen und anderen Frauen dazu animieren, etwas aus dieser Stickerei zu machen. Der Kontakt mit der Initiative, die ihre Sitz zu Freiburg hat, als für rund 10 Jahre über Milli Friedrichs geknappt ging. Den Handarbeitstreff vom Club Senior zu Kielen hat sich darauf sein anderes Projekt lanciert, ein Projekt, den haut auch auf vielen anderen Plätzen durch das Land unterstützt wird. Das eiert dich, das haut es das nach der Benevolat daheim zu summen an einem Club Senior wie heute Sachen gemäht gehen, die an die Welt gehen, die helfen. Ich meine, 13.000 € Haut plus die 5, die da schon gespendet hat, da kann an den Ländern schon wirklich viel machen. Ich meine, das ist wichtig, dass ich so, wenn ihr Leute habt, die sich engagieren, die eine Idee haben, die mit anderen zu summen, sie haben das hier, sie haben das am Club Senior, sie haben das am Goldenberger, so eine Idee haben. Und das können durchsetzen. Mit dem Durchsetzungsvermögen, den Milli hat, und ich kann nicht so, und das tut es. Das ist extrem wichtig. Das ist extrem wichtig für euch. Es gibt euch eine Anerkennung, weil der hat das schließlich alle gute gelegt. An alle Verantwortlichen der verschiedenen Veranstaltungen sowie an alle, die mit uns am gleichen Strang ziehen, geht unser herzlicher und aufrichtiger Dank. Am Resultat ist ersichtlich, dass der Club Senior 50+ an Aktiv Kirlen seinen Namen zurechtträgt.